Ein Hirtenhund bringt in Arizona einen vermissten Zweijährigen sicher nach Hause. Der kleine Bowden verschwindet am Montagnachmittag im Ort Seligman und läuft 11 Kilometer durch Wüste und unwegsames Gelände. Dutzende Einsatzkräfte suchen die ganze Nacht, auch ein Hubschrauber fliegt. In der Gegend werden 2 Berglöwen gesichtet, die Temperaturen fallen auf 4 Grad. Erst am Montag taucht der Junge plötzlich in der Einfahrt einer Ranch auf, mit Hirtenhund Bufford an seiner Seite. Rancher Scotty Dunton erkennt sofort, wer da vor ihm steht. Der Hund soll Bowden gefunden und in Sicherheit gebracht haben. Das Kind sagt, es habe unter einem Baum geschlafen. Bufford bekommt als Belohnung ein Steak.